All das, wofür du mich hasst, musste geschehen. Wirklich? Du hast uns betrogen, Virgil. Mich und deinen Bruder. Dante, das ist ein richtiger Kerl. Du bist schwach. Richtig erbärmlich. Du wirst nie so gut wie er sein. Ich tötete sie. Und jetzt bist du stärker. Wolltest du das nicht schon immer? Macht. Absolute Macht, Virgil. Du bist ein Sohn des Sparda. Werde der Sohn des Sparda. Willkommen in der Hölle, Bruder. Ich habe keinen Bruder mehr. Witzig. Ich war derjenige, der fortgelaufen ist und im Dreck gelebt hat. Du hattest es ganz gemütlich. Und wer ist jetzt besser dran? Du gehörst nirgendwo hin. Deshalb bist du wohl hier. Nun, deshalb und weil ich dich getötet habe. Sieht schon viel cooler aus. Oh yeah! Hey! Hier oben!
Du weißt doch, dass du nicht an deinen großen Bruder rankommst. Streng dich an. Ich hasse öffentliche Verkehrsmittel. Wo bist du, Dante? Gib auf, Virgil! Wirst du büßen. Thank you.
Feigling. Kein Ausweg. Noch ein allerletzter Spruch, Dante, oder hast du mir nichts mehr zu sagen? Gut. Nein, bitte nicht. Du brauchst es nicht mehr. Ich hab ihn getötet. Du hast sein Amulett genommen. Es ist nutzlos. Es reagiert nur auf Dante. Sie hat es ihm gegeben. Weißt du noch? Er war immer ihr Liebling. Das weißt du doch. Sie hat immer seine Impulsivität geliebt, wie er immer seinem Herzen folgte. Du solltest sie finden. Zeig ihr, was du getan hast. Beende, was du begonnen hast. Ah!
Keine Sorge, Mutter. Deine Albträume werden bald enden. Geschafft.